5 Haben wir's? Ich hab' n ziemlich kleinen Penis. Hab' sie vielleicht xxxxxs? Kondome. Einen sehr, sehr kleinen Penis, es sind... Nein, guck mal, es reicht! Sind das deine Eierhaare? Warst du grad' deine Eier rasiert am Kuhnab? Hab' ich..."Ich hab' Eierhaar". Warum hast du ihn jedenfalls einen kleinen Penis, oder ne kleinen Eier?